Ja, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. 10.000 Abonnenten, wir denken, es wird Zeit, Danke zu sagen, aber lasst uns zuerst mal auf die Vergangenheit blicken. 2015 haben wir bereits unseren Kanal gegründet, damals noch unter einem anderen Namen und als Spaßprojekt. Im ersten Semester kam uns dann die Idee, warum nicht einfach deutschsprachige Elektrotechnik-Nachhilfe-Videos machen. Im Internet fanden wir meistens nur dialektbehaftete englischsprachige Videos und das fanden wir nicht so praktisch. Nach der ersten Klausurenphase, also circa im April 2017, haben wir uns dann überlegt, wie wir das Ganze realisieren können. Nach der ersten Klausurenphase im Studium waren wir im Fitnessstudio unserer Universität, also dem Walk-In hier hinter uns, trainieren und haben parallel dazu nach Equipment online geschaut. Die Sachen bestellt und 2 Wochen später haben wir direkt mit den ersten Videos zum Thema Digitaltechnik angefangen. So ging das Ganze los. Ja, und weiter ging es dann eigentlich klassisch nach jeder Klausurenphase, wo das Wissen noch frisch im Kopf war, haben wir uns immer zusammengesetzt, nochmal ein paar Videos gedreht und das Ganze direkt hochgeladen. Als ich 2019 für meine Bachelorarbeit nach Alaska gegangen bin und Raphael zu Porsche ins Praktikum, mussten wir uns was Neues überlegen. Wir entwickelten die neuesten Konzepte und hatten einfach ganz viele kreative Ideen, um unsere eigenen Stative zu bauen, die wir dann nutzen konnten, um selbst auf dem Schreibtisch zu drehen. Und mittlerweile sind wir sogar digital unterwegs und benutzen auch das iPad für unsere Videos. Es war nicht immer leicht, neben dem eigenen Studium noch die Videos zu drehen, aber die vielen Kommentare, der Zuspruch und auch das Wachstum des Kanals hat uns sehr motiviert, weiterzumachen. Dies erkennt man auch sehr gut an den eingeblendeten Graphen. 2019 wurden wir sogar vom KIT interviewt. Wen es interessiert, den Artikel verlinken wir natürlich in der Infobox. Aktuell läuft der Sonderpreis für studentisches Engagement vom Land Baden-Württemberg und wir sind sehr stolz, dass uns das KIT vorgeschlagen hat bzw. nominiert hat, als das Projekt des KITs dort vertreten zu sein. Das heißt noch lange nicht, dass wir den Preis auch gewinnen, aber es ist eine sehr, sehr große Ehre, dass wir dafür vorgeschlagen wurden. Es gibt noch 1000 Geschichten mehr aus den letzten 5 Jahren. Ich meine, parallel zu BrainGain lief unser gesamtes Studium ab. Das war wahrscheinlich die schönste und spannendste Phase in unserem Leben. Aber wir wollen den Rahmen dieses Videos jetzt auch nicht sprengen und lieber noch mal einen Blick auf diejenigen werfen, die uns das Ganze ermöglicht haben. Kommen wir also zur Danksagung. Ich denke, an erster Stelle müssen wir uns bei unserer Familie und unseren Freundinnen bedanken, einfach weil sie uns während des gesamten Studiums den Rücken freigehalten haben und auch für uns da waren. Ja, und ohne das Wissen aus unserem Studium würde BrainGain auch nicht existieren. Deshalb stehen wir hier symbolisch vor dem Audimax und möchten uns auch beim KIT, bei unseren Professoren, bei unseren Übungsleitern und Tutoren bedanken. Ich denke, ich kann für uns beide sprechen, dass das KIT für uns die richtige Entscheidung gewesen ist. Als nächstes danken wir unseren Kommilitoninnen und Kommilitonen und natürlich unseren Freunden, die wir im Studium gewonnen haben. Ich denke, ein Studium ist ohne den Rat und Tat von Freunden einfach nicht zu machen und es ist einfach wahnsinnig hilfreich gewesen und in dieser spannenden Phase auf jeden Fall eine starke Unterstützung. Und zuletzt möchten wir natürlich euch, also unseren Zuschauern, danken, dass ihr immer so tatkräftig unsere Videos schaut, Kommentare schreibt, uns auch auf Fehler aufmerksam macht. Dafür ein großes Dankeschön. Auch wenn wir mit klassischen YouTubern nicht ganz so viel zu tun haben, haben wir doch eins mit der YouTube-Welt gemeinsam. Ich denke, wir sind wahnsinnig stolz auf unsere Community, auf die mittlerweile 10.000 Abonnenten und ich würde sagen, auf die nächsten 10.000. Nun seid ihr gefragt. Unser Studium endet bald und uns interessieren die Themen, die euch interessieren. Klar wird es weiterhin Tutorials geben, aber was sind zum Beispiel mit Experteninterviews oder Erfahrungsberichte? Ja, schreibt uns das gerne in die Kommentare oder wer es gerne mag, natürlich auch auf Instagram, da könnt ihr uns gerne natürlich auch folgen. Ansonsten, wer es gerne Retro mag, wir antworten eigentlich auch auf alle E-Mails. Ja, das war's mit dem Video, wir hoffen, euch hat es gefallen. Vielen, vielen Dank fürs Anschauen und natürlich viel Erfolg weiterhin im Studium. Ich denke, wir sehen uns entweder im nächsten Tutorial oder dann eben, ja, vielleicht auch auf dem KIT-Campus hier in Karlsruhe. Bleibt gesund, bleibt fröhlich und viel Erfolg im Studium. Ja, bis zum nächsten Video. Ciao. Ciao.